Christus, der Gekreuzigte und Auferstandene, der zum Herrn erhöhte, ist mit euch allen. Liebe Schwestern und Brüder, wir stehen in der Zeit dazwischen. Am vergangenen Donnerstag haben wir Christi Himmelfahrt gefeiert, 40 Tage nach Ostern. Pfingsten, die Geistsendung steht noch aus. Es ist das schon und doch noch nicht. Wir sind irgendwie in der Luft, aber wir haben die Verheißung Jesu. Seid gewiss, ich bin bei euch alle Tage bis zum Ende der Welt. Genau das, liebe Schwestern und Brüder, feiern wir jetzt in dieser Stunde. Er, der Gekreuzigte, der Auferstandene, ist bei uns. Und so wie er bei seinen Erscheinungen mit den Jüngern gegessen hat, ihnen das Brot gebrochen hat, so sind es nun wir. Er ist bei uns. Er bricht uns das Brot. Er ist mit uns. Er ist an unserer Seite. Er lässt uns nicht im Stich. Schon in wenigen Tagen werden wir das in der Geistsendung zu spüren bekommen. Rufen wir zu Beginn dieses Gottesdienstes zu ihm. Herr Jesus Christus, du bist vom Vater gesandt als Retter der Welt. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du hast den Menschen deinen Namen geoffenbart. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du hast deine Jünger gesandt, damit sie die frohe Botschaft zu allen Menschen bringen und alle Menschen zu deinen Jüngern machen. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, Jesus hat uns nicht als Weisen zurückgelassen. Er hat uns den Beistand verheißen, den Beistand, der für immer bei uns bleiben soll. Gott selbst wirkt. Gott selbst ist und bleibt an unserer Seite. Sein guter Geist ist uns nicht nur versprochen, sondern wird uns geschenkt. Singen wir ihm dafür mit Gloria dankbaren Herzen Lob und Preis. Barmherziger Gott, du hast uns in Jesus dein Wort, deine Wahrheit und deine Liebe geschenkt. Wir danken dir, dass du uns nicht aufgibst. Mit manchem, was uns in dieser Woche begegnete, werden wir nicht fertig. Es gab Ärger und Streit. Es gab Trauriges, aber auch einen liebevollen Blick, ein Lachen. Wir spürten, wie viel an uns liegt, wie sehr wir gebraucht werden. Darum kommen wir zu dir und bitten dich, schenke uns die Kraft und das Vertrauen, deine Zeuginnen und Zeugen zu sein. Lass deine Wahrheit unter uns wachsen. Lass die Liebe, Feindschaft und Sorge überwinden und die Gemeinschaft mit dir Wege öffnen. Durch ihn, unseren Herrn und Bruder Jesus Christus, den Anführer ins Leben, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist Leben ist und uns Liebe schenkt, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen.
Lesung aus der Apostelgeschichte. In jenen Tagen erhob sich Petrus im Kreis der Brüder. Etwa 120 waren zusammengekommen und sagte: Brüder, es musste sich das Schriftwort erfüllen, das der Heilige Geist durch den Mund Davids im Voraus über Judas gesprochen hat. Judas wurde zum Anführer derer, die Jesus gefangen nahmen. Er wurde zu uns gezählt und hatte Anteil am gleichen Dienst. Es steht im Buch der Psalmen: Sein Amt soll ein anderer erhalten. Es ist also nötig, dass einer von den Männern, die mit uns die ganze Zeit zusammen waren, als Jesus, der Herr, bei uns ein- und ausging, angefangen von der Taufe durch Johannes bis zu dem Tag, an dem er von uns ging und in den Himmel aufgenommen wurde. Einer von diesen muss nun zusammen mit uns Zeuge seiner Auferstehung sein. Und sie stellten 2 Männer auf, Josef, genannt Barsabas, mit dem Beinamen Justus, und Matthias. Dann beteten sie: Du, Herr, kennst die Herzen aller. Zeige, wen von diesen beiden du erwählt hast, diesen Dienst und dieses Apostelamt zu übernehmen. Denn Judas hat es verlassen und ist an den Ort gegangen, der ihm bestimmt war. Sie warfen das Los über sie. Das Los fiel auf Matthias, und er wurde den 11 Aposteln zugezählt. Wort des lebendigen Gottes. Lesung aus dem 1. Johannesbrief. Geliebte, wenn Gott uns geliebt hat, müssen auch wir einander lieben. Niemand hat Gott je geschaut. Wenn wir einander lieben, bleibt Gott in uns und seine Liebe ist in uns vollendet. Daran erkennen wir, dass wir in ihm bleiben und er in uns bleibt. Er hat uns von seinem Geist gegeben. Wir haben geschaut und bezeugen, dass der Vater den Sohn gesandt hat, als Retter der Welt. Wer bekennt, dass Jesus der Sohn Gottes ist, in dem bleibt Gott und er bleibt in Gott. Wir haben die Liebe, die Gott zu uns hat, erkannt und gläubig angenommen. Gott ist Liebe und wer in der Liebe bleibt, bleibt in Gott und Gott bleibt in ihm. Wort des lebendigen Gottes. Alleluia.
Brüder zu euch, dann wird euer Herz sich freuen. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit erhob Jesus seine Augen zum Himmel und sprach: Vater, ich habe deinen Namen den Menschen offenbart, die du mir aus der Welt gegeben hast. Heiliger Vater, bewahre sie in deinem Namen, den du mir gegeben hast, damit sie eins sind wie wir. Solange ich bei ihnen war, bewahrte ich sie in deinem Namen, den du mir gegeben hast. Und ich habe sie behütet, und keiner von ihnen ging verloren, außer dem Sohn des Verderbens, damit die Schrift sich erfüllte. Aber jetzt komme ich zu dir und rede dies noch in der Welt, damit sie meine Freude in Fülle in sich haben. Ich habe ihnen dein Wort gegeben, und die Welt hat sie gehasst, weil sie nicht von der Welt sind, wie auch ich nicht von der Welt bin. Ich bitte nicht, dass du sie aus der Welt nimmst, sondern dass du sie vor dem Bösen bewahrst. Sie sind nicht von der Welt, wie auch ich nicht von der Welt bin. Heilige sie in der Wahrheit. Dein Wort ist Wahrheit. Wie du mich in die Welt gesandt hast, so habe auch ich sie in die Welt gesandt. Und ich heilige mich für sie, damit auch sie in der Wahrheit geheiligt sind. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Liebe Schwestern und Brüder, vielleicht haben Sie schon mal den Ausspruch gehört: Wird das hier noch gebraucht oder kann das weg? Wird das hier gebraucht oder kann das weg? Liebe Schwestern und Brüder, so wie es mit vielem ist in unserer Welt und in unserer Zeit, so ist es auch mit Kirche und Glauben. Menschen entledigen sich vieler Dinge. In Zeiten, da wir Bücher auch auf Tablets oder auf Handys lesen können, brauchen wir keine großen Bücherregale mehr. In Zeiten, da Menschen aufgeklärt sind, da Menschen selber ihren Glauben machen, da Menschen selber alles bestimmen, braucht es da noch Kirche und Glauben?
Wird das noch gebraucht oder kann das weg? Liebe Schwestern und Brüder, dieser heutige 7. Sonntag der österlichen Zeit ist so ein Sonntag, der immer schon etwas seltsam, etwas merkwürdig war. Am Donnerstag haben wir Christi Himmelfahrt gefeiert. Der Auferstandene, der 40 Tage lang seinen Jüngern erschienen ist zu seinem Vater heimgekehrt. Er ist aufgefahren in den Himmel und sitzt zur Rechten Gottes. Er hat zwar gesagt, dass er die Jünger nicht als Weisen zurücklässt, sondern dass er den Beistand senden wird. Aber warum feiern wir diese Geistsendung nicht einfach an diesem Wochenende? Da ist es doch eigentlich auch so. Wird dieser Sonntag noch gebraucht oder kann er auch weg? Liebe Schwestern und Brüder, ich bin fest überzeugt, es braucht diesen 7. Sonntag der österlichen Zeit. Nicht nur, weil damit einfach die Zeitspanne zwischen Ostern und Pfingsten einfach die 50 Tage beträgt. Nein, es braucht diesen 7. Sonntag der österlichen Zeit, es braucht diese Zwischenzeit, damit wir uns daran gewöhnen, dass wir ihn nicht mehr sichtbar, nicht mehr erfahrbar vor Augen haben. Dass wir uns aber auch darauf freuen, dass er uns, obwohl er von uns gegangen ist, zu unserem Vater heimgekehrt ist, uns doch nicht allein lässt, sondern uns den Beistand, den Geist Gottes senden wird. Es ist mit diesem 7. Sonntag der österlichen Zeit nicht einfach so, dass der weg kann. Ganz im Gegenteil. Wir brauchen ihn ganz dringend. Jesus sagt im heutigen Evangelium etwas schwere Kost. Und doch, zusammengefasst, dürfen wir uns freuen, dass er bei seinem Vater für uns eintritt, dass er uns den versprochenen Beistand senden wird, dass der Beistand dann für immer bei uns bleiben wird und dass es dann eine Zukunft gibt, eine Zukunft, in der Liebe und Frieden die prägenden Säulen sind. Und liebe Schwestern und Brüder, es wird wohl niemand von uns behaupten wollen, es braucht in unserer Welt, es braucht in unserer Zeit, es braucht in unserer Situation nicht die Liebe, nicht den Frieden. Wir brauchen nicht nur nach Israel schauen, wir brauchen nicht in die Kriegs- und Krisengebiete unserer Welt schauen. Wir brauchen nur vor unsere eigene Haustür schauen. Das, was wir ganz dringend brauchen, ist Liebe und Frieden. Und wir dürfen uns darauf freuen, denn Jesus hat es uns versprochen, dass er, der die menschgewordene Liebe Gottes war, uns den Geist der Liebe, den Geist des Friedens senden wird. Und dass wir gestärkt durch ihn unseren Lebensweg weitergehen können. Deshalb, liebe Schwestern und Brüder, braucht es diesen 7. Sonntag der österlichen Zeit. Kann der nicht einfach weg. Es ist gut, dass es ihn gibt. Feiern wir ihn. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, zum Glaubensbekenntnis dürfen Sie heute sitzen. Wir glauben an Gott, den Ursprung von allem,
was geschaffen ist. Die Quelle des Lebens, aus der alles fließt. Das Ziel der Schöpfung, die auf Erlösung hofft. Wir glauben an Jesus Christus, den Gesandten der Liebe Gottes, von Maria geboren. Ein Mensch, der Kinder segnete, der Frauen und Männer bewegte, der Krankheiten heilte, der Grenzen überwand. Er wurde gekreuzigt, in seinem Tod hat Gott die Macht des Bösen gebrochen und uns zur Liebe befreit. Mitten unter uns ist er gegenwärtig und ruft uns auf seinen Weg. Und wir glauben an den Geist Gottes, Weisheit von Gott, die wirkt, wo sie will. Sie gibt Kraft zur Versöhnung und schenkt immer wieder neue Hoffnung, die auch der Tod nicht zerstören kann. In der Gemeinschaft der Glaubenden werden wir immer wieder zu Schwestern und Brüdern, die nach Gerechtigkeit, nach Frieden und Liebe suchen dürfen. Wir erwarten Gottes Reich, das Reich der Liebe und des Friedens für alle Zeit und Ewigkeit. In der Stunde des Abschieds hat Jesus für seine Jünger gebetet und ihnen den Geist als Beistand verheißen. So bitten wir ihn, sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Wir bitten um die Gabe der Weisheit für alle Menschen, die gleichgültig, abgestumpft und hoffnungslos sind. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Wir bitten um die Gabe der Einsicht für alle Menschen, die uneinsichtig, getrieben und ziellos durchs Leben irren. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Wir bitten um die Gabe des Rates für alle Menschen, die über andere urteilen müssen, und für die Verantwortlichen in Politik und Gesellschaft. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Wir bitten um die Gabe der Stärke für alle Menschen, die unentschlossen und ängstlich in die Zukunft blicken. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Wir bitten um die Gabe der Erkenntnis für alle, die in Selbstgerechtigkeit und Vorurteilen gefangen sind. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Wir bitten um die Gabe der Frömmigkeit für alle Menschen, die zweifeln und Gott suchen, und für alle, die Gott vergessen oder verdrängt haben. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Wir bitten um die Gabe der Gottesfurcht für alle Menschen, die das Leben ihrer Mitmenschen bedrohen oder gar zerstören. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Wir bitten in einem Augenblick der Stille um Gottes Geist in unseren ganz persönlichen Anliegen, in den Anliegen aller Mitglieder unserer freien Gemeinschaft, in den Anliegen aller Menschen guten Willens. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Sende aus deinen Geist und das Antlitz der Erde wird neu. Heiliger Vater im Himmel, du stehst uns bei mit dem Geist der Liebe und des Friedens. Dir sagen wir Lob und Dank heute und für alle Zeit und Ewigkeit. Amen.
beten. Wir können dir nichts bringen, Herr unser Gott, was wir nicht von dir haben. Das Brot, von dem wir leben, kommt von dir, und den Kelch, gefüllt mit Freude und Leid, nimmst du in deine Hand. Dir danken wir, denn du schenkst uns dein Leben. Du verschenkst dich selbst. Wir bitten dich, brich du uns das Brot, reiche du uns den Kelch durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geiste. Wo habt ihr eure Herzen? Ja, Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. das ist willig und recht. Ja, Vater, wir danken dir, dass du ein Gott der Lebenden bist. Denn Jesus, dein Sohn und unser Bruder, der gekreuzigt und begraben war, er lebt. Er ist der Herr. Er ist unsere Auferstehung, er ist unser Leben. Vater, wir danken dir für deine Liebe und Zuneigung, die du uns jeden Tag neu, aber besonders in dieser österlichen Zeit zeigst. Wir danken dir, dass du die ganze Schöpfung, den Geist deines Lebens spürst und singen mit allen Engeln und Heiligen. Bis ans Ende der Zeiten versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht wird, vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Untergang. Darum bitten wir dich, allmächtiger Gott, heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns ehren Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, in der er verraten und ausgeliefert wurde, nahm er das Brot und sagte dann: Er brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmt und esst alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Und
So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig an die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Wir machen uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordensritter und Diakone, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst in deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Renate Reitinger und ihrer Familie an den verstorbenen Vater Johann Heinrich, mit Rita Hammer an ihrem verstorbenen Vater, mit Martin und Jürgen Rücker an die beiderseitig verstorbenen Oma und Opa, mit Rosa Stieger an ihre verstorbene Tante Mathilde und an ihre verstorbenen Angehörigen, mit Margareta Flügel an ihre Anliegen zur immerwährenden Hilfe Mariens, sowie schließlich mit Conny Koller an die verstorbene Rita Bölz-Marian zu ihrem 80. Geburtstag. Nimm diese und alle Verstorbenen auch in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott allmächtiger Vater in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Ihr, unser Gott und Vater, vergisst uns nicht. Er lässt uns nicht im Stich. Er lässt uns nicht allein. Er lässt uns nicht zugrunde gehen. Auch wenn es manchmal so scheint. In seinem Sohn Jesus Christus ist er an unserer Seite. Ihn hat er eben dazu in diese Welt uns Menschen gesandt. Und Jesus seinerseits hat uns gelehrt, zu seinem und zu unserem Vater zu beten, voll Vertrauen. Tun wir das, auch jetzt in dieser Stunde. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Friede des Herrn ist alle Zeit mit euch allen. Und mit deinem Geiste.
immer bei euch bleiben. Seid gewiss, ich bin bei euch alle Tage bis zum Ende der Welt. Ich werde wiederkommen, dann wird euer Herz sich freuen. Liebe Schwestern und Brüder, seine Aussagen, seine Verheißungen sind jetzt in diesem Augenblick erfüllt. Er selbst ist mitten unter uns und schenkt uns den Geist der Liebe und den Geist der Stärke als Trost und als Hoffnungszeichen für unseren Weg. Schauen wir auf zu ihm und rufen wir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter meinem Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
lasst uns beten. Guter Gott, in deiner Güte begleitest du uns, wenn wir wieder in unseren Alltag zurückkehren. Wir vertrauen dir unsere Wege an. Du weißt, was uns erwartet. Du weißt auch, wonach wir uns sehnen. Du weißt, wer wir sind. Wir bitten dich um den Mut, gute Weggefährten für unsere Mitmenschen zu sein, um die Kraft, Durststrecken des Lebens gemeinsam zu bestehen, um die Geduld und den Mut, bei falschen Wegstrecken zurückzugehen, bis du vollendest, was wir selbst nicht vollenden können, den Glauben, die Hoffnung und die Liebe. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, noch ein paar Hinweise. Ich lade ganz herzlich ein zu den Weihnachten an diesem 7. Sonntag der österreichischen Zeit. Jeweils um 19 Uhr hier in Treppestein, in Bieberbach und in Irlach. Am vergangenen Dienstag hat Gott unseren Mitbrüdern im Glauben, Herrn Alfons Kerschbach aus Waldmünchen, im Alter von 72 Jahren zu sich gerufen. Am kommenden Freitag feiern wir um 15:30 Uhr in der Pfarrkirche in Tiefenbach für ihn das Requiem. Die Urnenbeisetzung findet im engsten Familienkreis im Friedhof in Tiefenbach statt. Beten wir für unseren Mitbruder und für seine Angehörigen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auch hier. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. O Herr, gib unserem Mitbruder Alfons Kerschbach das ewige Leben. Herr, lass ihn nun und für immer leben in deinem Frieden. Liebe Schwestern und Brüder, am kommenden Wochenende feiern wir das Hochfest Pfingsten. Gleichzeitig feiern wir auch Wiedereinzug in unsere Pfarrkirche St. Vitus in Tiefenbach. Damit möglichst viele Gläubige zu diesen Festgottesdiensten in der neu renovierten Kirche Platz finden, feiern wir den Wiedereinzug mit 3 Gottesdiensten. Am Samstagnachmittag um 16 Uhr, am Samstagabend um 19 Uhr und am Pfingstsonntag dann um 10 Uhr. Wer an diesen Gottesdiensten teilnehmen möchte, muss sich anmelden, damit wir einfach planen können. Noch ist dann in Tiefenbach alles ein bisschen neu. Bitte melden Sie sich an. Im neuen Fahrbrief ist dann ein Anmeldeformular drinnen. Ich lade ganz herzlich dazu ein. Hier in Treppestein feiern wir das Hochfest Pfingsten am kommenden Sonntag um 8:30 Uhr. Liebe Schwestern und Brüder, braucht es das noch oder kann das weg? Es braucht es schon. Wir wissen aus eigener Erfahrung, wie wichtig es ist, Halt zu haben. Wir wissen, wie wichtig es ist, jemanden an unserer Seite zu wissen, der uns versteht, der mit uns geht, der uns auch in den schlimmsten Situationen unseres Lebens nicht verlässt. Deshalb braucht es auch diesen 7. Sonntag der österreichischen Zeit. Denn er, Jesus Christus, der gekreuzigte, auferstandene und zum Herrn erhöhte, hat uns seine Nähe, seinen Beistand verheißen. Gehen wir in diesem Bewusstsein, gehen wir mit Gottes Segen. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geiste. Der Ewige kennt die verschlungenen Wege. Er sieht die Höhen
und Tiefen. Er begleitet euch. Der Ewige kennt die Wahrheit. Er sieht die Grauzungen und die Lügen. Er bewahre euch. Der Ewige kennt alle Namen. Er sieht die Hoffnungen und die Enttäuschungen. Er behüte euch. Der Ewige segnet euch. Der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Geht, ihr seid gesendet. Halleluja.